Willkommen zu Let's Play Together Minecraft Part 32. Ja, letzte Woche sind wir da mit dem Lord das Dschungelbiom suchen, wo wir jetzt gefunden haben. Und ja. Jetzt machen wir da mal etwas, oder? Ich denke, wir bauen sicher mal einen Baum ab, wo wir nachher auch ein Setzling mitnehmen können. Welchen wollen wir? Hm? Ich weiß nicht, ich schaue gerade aus deiner Sicht. Der da wäre sicher mal geeignet, oder ganz gross. Können wir auch gerade raufklettern. Okay, probieren wir es mal. Kommst du ganz rauf da? Ja, kommt mir. Sonst muss man auch ein bisschen oben dran bauen. Oder auch vielleicht auch nicht. Das ist ein bisschen nachteilhaft. Kommst du dort nicht rauf? Nein. Bau dich in den Baum rein. Oh ja, genau, gute Idee. Ah, wenn wir da wieder runterfallen, wären wir, glaube ich, auch fast tot. Sehr unvorteilhaft. Oh. Oh, Darum. Du hast mich gerade weggestoßen. So. Die Aussicht. Sieht man echt? Nein, unser Haus sieht man nicht. Okay, und jetzt runtergraben. Genau. Runterholzen. Tust du die zwei da und Welche? der Die, die nebendran? jetzt weiter unten sind? Ja. Okay. Und ich nehme die zwei. Die Äste, da müssten wir vielleicht auch noch schauen. Da hat es manchmal auch noch Holz drin. Sonst geht nachher das Zeug nicht runter. Wäre ja schlimm. Ja, dann haben wir kein Setzling. Stimmt. Jetzt hätte ich fast eins unter mir weggebaut. Welche zwei sind jetzt zu dir? Jetzt weiss ich gerade nicht. Die zwei sind wahrscheinlich von mir. Jetzt noch etwas drin. Ich kann schon zwei Setzlings. Die Bäume geben schön Holz. Ja. Wenn wir Das mal. war nicht. Ist das helle Holz, das die geben? Nein, das ist das dunkler, aber nicht. Ich glaube, nicht ganz dunkel. Aha, doch, das ist ganz dunkel. Birken geben helles, normale Bäume geben normales, logischerweise. Und dann gibt's noch. Da gibt's noch. Ah, ja, das stimmt, die sind, glaube ich, noch dunkler. Setzling. Ich habe 51 Holz Ich habe 64 und 9. von einem Baum. Dort können wir auch noch schnell grad. Das ist ein normaler Baum da, ja? Ja. Wolltest du den auch abbauen? Ja, dass so nicht alles auf den Baum drauf geht. Ah ja. Obwohl, nein, der ist mir verzwickt. Ja, und Kann jetzt auch. wolltest du einfach so lassen, oder was? Ja. Ich kann auch bei dem so drauf. Wie findest du das zu Dschungelbiom so allgemein? Ich find's echt schon noch geil. Also es ist einfach, du kommst nicht so richtig durch und so. Weißt du, was haben wir jetzt nicht gedacht? Eigentlich müsste es doch da die Ozelots geben. Ozelots? Ozelots. Katze? Ja, die heißen aber Ozelots. Eben, das habe ich ja gesagt letztes Mal. Weil du hast eine Angel dabei, hast du gesagt. Ja, aber wir müssen zuerst mal so ein Teil finden. Das wird Ja, Nacht. können wir nachher. Oh nein, nicht schon wieder. Es war doch erst gerade Nacht gewesen. Oh, du bist ja schon dort hinten. Ich bin am Fischen. Wenn es überhaupt funktioniert da. Sei. Ich habe das Gefühl nicht. Es ist wahrscheinlich zu wenig tief, da könnte es noch gehen. Ich habe doch etwas gefangen. Ich habe es einfach reingerührt, wieder rausgezogen und dann hat es gerade etwas gehabt. Welches Level bist du? Ich 16. Ah ja, stimmt, du bist ja letztes Mal gestorben. Ich bin letztes Mal gar nicht gestorben. Ja, vorletztes Mal. Als ich dort bei dem Bungee Jump im Ah Sprung. ja, stimmt. Ich habe ein Schaf gefunden. Ich habe sogar drei Gratuliere, wo Schafe. bist du überhaupt? Ich habe eine Katze gefunden. Wo? Ich sehe dich. Ja, andere Ah, Seite. ich sehe dich. Okay. Also. Oh, Creeper! Ah, da kommt man nicht richtig weg. Und wo ist die Katze? Ich kann ihn absichtlich explodieren lassen. Habe ich. Wo ist sie jetzt? Wo habe ich? Da hinter ist sie gelaufen, da über das Ding habe ich sie gesehen. Wo? Ich habe sie Ich seh's verloren. nicht. Ja, weißt du, wo ich bin? Ah, ich habe sie gesehen. So ein Tigerette. Lags jetzt bei mir jetzt gerade. Dort ist noch ein Skelett. Das müssen wir noch schnell absnipern. Jetzt bei dir jetzt auch gerade so Lags gehabt. Oh, ich sehe eins. Also ein Skelett. Ich habe kein Pfeil mehr. So ein Scheiß. Ja. Stirb doch. So. So, jetzt die Katze. Wo ist sie? Wo bist du? Ich bin weiter hinten. Aber ich weiß nicht mehr, wo das Viech hier ist. Ah, dort oben. Ach, da eine Katze. Komm. Ich habe, glaube noch nie eine Katze gezähmt. In Minecraft. Ich weiß, glaube nicht mehr. Oh, ich sehe ein Skelett, Creeper und Zombie. Alles zusammen. Schöne Mischung. Miau. Komm. Es stresst voll, dass die immer so müssen abhauen. Wo jetzt nachher kommt sie. Und jetzt muss man sie ihr, glaub, geben. Oh, ich hab Nein, es hat gegessen. nicht geklappt, so ein Scheiß. Jetzt muss ich nochmal fischen. Ich sollte mal etwas essen. Wo ist der Creeper in Angstzustand? Au! Also da ist das Loch von deinem anderen Nö! Creeper, wo ich jetzt gerade bin. Das Skelett hat den Creeper angegriffen. Wenn es im Also- Fall umbringt, kann es sein, dass ein Dings rauskommt. Disc geht. Ja. Oh, Ja, da aber kommt's. es hat auf mich wollen schiessen und hat einfach den Creeper getroffen vorher. Eben, ja, es schießt nicht normal einfach so auf Creeper. Aber ich würde es noch sogar probieren, wenn nicht noch da so ein blöder Zombie würde reinschiessen. Ah. Jetzt ist der Creeper weg. Genau. Aber das Zombie und der... Ah, Fail! Schau mal in meiner Sicht. Ah, jetzt ist es spät. Wieso geht das immer so lang zum Fischen? Wir sollten uns vielleicht wieder mal treffen. Ich habe aber keine Ahnung, wo du bist. Ich habe dich vorher gesehen. Vorher. Bist du bei dem Canyon? Also bei dem See? Ja, Nein, bist du nicht. beim See bin ich. Beim anderen. Beim grossen Ah. See? Ja, Dort, wo auch noch ein bisschen Schnee ist. Schnee. Also ich sehe da nie nicht Schnee, ich sehe da Sand. Also Schnee ist auf den Bäumen. Ich schaff's nicht mehr, einen Tintenfisch Fisch ab. zu fangen. Ich habe gerade einen Tintenfisch abgeschlachtet. Hä, ich komme nicht mehr rauf. Wow. Dun, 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 dun. Ja, das ist gerade mega komisch irgendwie. Ba, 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 ba. Da ist sicher ein Eisbiom gerade noch am Ding dran. Was? Was Ah, ist ich weiß, Biom? glaube, wo du bist. Vielleicht. Und ich höre einen Zombie. Ja, genau da, bei dem Fluss, aber jetzt musst du noch weiterkommen. Ich bin gerade auf der anderen Seite von dem Fluss gelaufen. Sie. Es wird irgendwie, glaube ich, nichts da. Fischen kann man da nicht. Ich bin. Hä? Bist du? Ah, da ist nochmal ein See. Der ist noch grösser, da könnte man vielleicht etwas fangen. Und dann ist, glaube ich, schon Ich wieder möchte Ozean. wissen, wo du bist. Yeah. Ja, kannst du nicht die Sicht von mir anschauen? Doch, aber ich check nicht, wo du bist. Ich bin jetzt bei so einem ganz Da tiefen geht's mal Canyon. gut. Ich bin beim Canyon. Ich nicht. Aber wo bist du denn? Ah, ich habe einen See gefunden, einen kleinen. Dort musst du jetzt noch weiterlaufen. Die Richtung. Weiß nicht. Ich schau nicht. Ah ja, ich sehe deinen Namen. Okay, komm, ich habe jetzt zwei Fische. Vielleicht langt das ja schon. Jetzt muss ich noch zu dem Ding übergehen. Gibst du mir die Angel, dass ich weiter fischen kann? Merci. Da komme ich, glaube nicht durch. Da. Wieso jetzt eigentlich im Dschungel überall Schafe? Das ist voll unlogisch. Gell. What the fuck? Ich bin auf Fisch und ein Creeper kommt von hinten. Ja, das möchte ich halt gern. Aber ich wollte jetzt. Achtung, Creeper ist auch bei dir hinter dir irgendwo hinten, ein bisschen weiter hinten. Da ist ein Creeper. Ich tue jetzt baden und fischen gleichzeitig. Wo ist das Ding? Ich sehe das Teil nicht mehr. Ja, komm, explodier. Oh. So. Irgendwo da müsste das sein. Ocelot. Ach. Ich würde jetzt gern Cheat einschalten. Aber das dürfen wir ja nicht. He? Mhm. Ich habe Angst, dass ein Creeper von hinten kommt. Es wird, glaube ich, wieder Tag. Das ist gut. Aber ey, wieso ist der einfach verschwunden? Das kann es auch nicht sein, oder? Hm, vielleicht doch. Er verarscht dich, er sitzt auf dem Baum und lacht. Nein, er ist nicht auf dem Baum. Nicht. Oh, ich glaube, ich habe ihn gesehen. Scheiße, das ist ein Schaf. Hm. Ich sitze auf dem Baum. Schön für dich. Schau mal rauf. Ah, jetzt bin ich schon nicht mehr dort. Da. Hä? Hat der Ocelot auch gerade mit dir geredet? Ja, aber weißt du was? Ja. Das ist gerade ein bisschen langweilig. Weil der uns einfach verarscht. Und da ist noch so ein Schaf, das irgendwie 360 macht. Und dort ist noch ein Skelett. Ich gehe da lieber nicht rein. Ich fange einen Fisch und nachher komme ich auch wieder. Wie viel hast du? Zwei. Ich habe irgendwie das Gefühl, wir sollten uns auch nicht verlaufen, weil. Das wäre vielleicht eventuell nicht so schlau. Bum, bum, bum. Ich glaube, Fischli. Fischi, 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 Fisch. Oh, da ist er. Ich habe irgendwie das Gefühl, da ist schon wieder fertig. Ich bin jetzt. Volk? Nein, nicht Volk. Der Dschungel ist fertig. Da, wo ich jetzt bin. Oh, ich habe 5 Fische. Wieso hast du jetzt plötzlich 5? Du hast gesagt, du hast 2. Ja, es sind noch 2 ganz schnell abgebissen. Wow. Ich bin Tarzan. Mit dem Fisch. Alter. Also, jetzt sollten wir uns vielleicht wieder mal finden. Ich sehe dich. Rechts, links. Ah. Geradeaus. Kühe sollten ein bisschen bei uns bauen. Genau, wir hätten eigentlich noch eine Farm, wo wir mal weitermachen könnten. Das kleine Ding da in unserem Haus. Ja. Ja. Mal schauen. Sonst kommen wir mal plötzlich noch in Essence noch. Ocelots kommen die nur in der Nacht. Eigentlich nicht, soviel ich weiss. Wenn wir nicht ein bisschen beieinander bleiben. Wieso? Weil sonst nicht so viel zu together ist an dem Let's Play. Ja, stimmt auch. Ja, wo bist du? Ich gehe jetzt ziemlich hoch rauf. Aha. Gehe fast am Ende vom Dschungel. Auf der Seite. Ich nicht. es halt nicht so together. Wir sind together alone. Together alone. Trollface. Ja. Ich sehe keine so blöde Ozelots. Ich auch nicht. Eigentlich normalerweise hat es doch die mega viel im Dschungel. Ich bin noch nie im Dschungel gewesen, wo es nicht einfach so ein paar von denen hatte, außer jetzt. Ich glaube, die haben sich einfach in Schöfli verwandelt. Also denen sehe ich gerade übertrieben viel. Und da ist auch wieder schon wieder der Dschungel fertig. Und neben dem Dschungel ist einfach schnell so Eis, oder? Normal. Ja, eben, da bin ich vorher auch gewesen. Unsere Welt ist schon hure krüppelig. Ja, und überall hat es so Mauern von den Updates. Und da einfach ein bisschen schnell ein bisschen ein Baum über dem See, so dass er schön abdeckt ist. Ja. Ist doch ganz normal. Ich finde es hure scheiße. Ich finde krass, das blöde Ozelot. Ozelotti, Lotti, Lotti, Ich bin jetzt Lotti. beim Canyon wieder. Ozelotti, Lotti, Lotti, Lotti. Ozelotti. Ich seh dich, ich seh dich, ich seh dich. Schön für dich. Ich komm seh grad dich zu dir. nicht. Jetzt sind wir nicht mehr together alone. Jetzt bin ich gerade bei dir. Und hinter dir schauen. Jetzt sind wir alone together. Alone together. Ozelotti, Lotti, Lotti, Lotti. Ah, wahrscheinlich ist der einfach die Spawn Day. Ah, suchst du immer noch nach dem gleichen? Ja, oder nach dem anderen. Aber es hat ja gar keine. Ja, du lässt in die falsche Richtung. Ich laufe da. Dort hinten ist nämlich der Dschungel Keine Ahnung, gerade wieder fertig. Wo bist jetzt du wieder? Hab Genau ich in die schon andere verloren. Richtung gelaufen. Da haben wir uns vorher gesehen, Ah, da. siehst du? Otschi, Lotti, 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 Lotti. Also der. Das ist ein Scheiß. Otschi, Lotti, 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 Lotti. Wo bist du jetzt hin? Da an die Mauer raufklettern. Ich komm da nicht rauf. Otschi, Lotti, Lotti. Wow, da ist ja der Dschungel noch viel grösser. Ja, ich glaube. Oder sind wir da schon mal gewesen? Ich glaube, wir laufen ein bisschen im Kreis. Und ich habe kein Essen mehr. Ah doch. Oh, ich hätte noch dabei sonst. Ich habe noch ein Brot und noch Zombie. Fleisch. Oh, chilla, chilla. Hey, nein. Oh, ich sehe ihn, ich sehe ihn. Soll Ich er habe ihn gefunden. Ja. Jetzt ist er aber nicht schon wieder verschwunden. Ah doch, da. Je, es kommt zu mir. Aber es kommt nicht da rauf. Komm. Ah, Ich bin auf dem höchsten Punkt etwa von der Welt. Also von dem Dschungel. Etwa, hab ich gesagt. Ja, und ich probiere gerade das Ocelot-Dings zu mir locken. Aber es Kannst will du auch nicht mit kommen. Ozelotti, Lotti, Lotti versuchen. Nee, ich versuch's mit Fisch. Jetzt wäre ich fast gestorben. Ich bin so einen hohen Baum runtergegangen. Kommt. Wolltest du mich verarschen? Wo ist es? Ah, da hinten. Komm. Wie tut man die eigentlich anziehen? Du musst einfach stehen bleiben und warten und dann sollte er jetzt eigentlich zu dir hinlaufen. Ja, genau. Komm. Je, ich habe einen Katz. Es hat gerade geklappt. Wo Komm, bist steh du? auf. Hat es noch einen zweiten gehabt? Es kann noch sein. Ich glaube, ich habe noch einen zweiten gesehen da. Dann möchte ich da aber. Noch Ja. beide haben. Aber wo bist du? Da. Oh, ich habe einen gefunden. Schön. Ja, so ein Tigerete. Ich habe nur eine schwarze Katze bekommen. Oh, sogar zwei. Ich habe ein Baby gefunden. Kann man die auch schon zähmen? Sind die Babys? Kann vielleicht auch sein. Ich habe da ein Baby. Ich habe da zwei, aber sie rennen beide von mir weg. Ja, aber du musst stehen bleiben. Da ist ja anders viel. Wo? Bei mir? Ich schau mal, wo du bist. Ich sehe es, glaube nicht, weil du zu weit weg bist. Aber Die rennen immer weg. Wie sieht ein grosser, ein ausgewachsener? Der hat gerade eine Katze, der hat gerade einen Huhn umgebracht, der Ocelot. Wo Wie bist du sieht ein jetzt? ausgewachsener aus? Wo bist du? Grösser halt. Normal gross. Ja, ich weiß nicht, wie das Baby aussieht. Das ist nicht. Das Baby ist ganz klein. So wie ein kleines Schaf oder so. Hat es auch einen übertrieben grossen Kopf? Ja. Sicher. Bei den Erwachsenen ist es nicht so. Dort ist der Kopf etwa gleich gross wie der Körper. Ah, da, ich habe einen Erwachsenen gefunden. Aber Muss man schauen, dass er ihn auch zuerst sieht? Ja, meistens rennen sie zuerst weg, aber nachher musst du einfach warten und dann kommen sie wieder. Und wenn es nicht Ja, funktioniert, der musst du rennt halt aber gerade ziemlich weit weg. Ja, dann laufst du halt schnell nachher. Oh. Es laggt gerade irgendwie brutal. Gar nicht bewegen, umschauen dürfen wir auch nicht. Doch, das darfst du. Aber ich wollte jetzt Dann auch noch einen finden. Wo bist du genau? Bei dir hat es ja anscheinend viel, hast du gesagt. Jetzt kommt einer. Und jetzt einfach warten und auf ihn draufdrücken, wenn er kommt. Wenn er vor dir steht und dich so anschaut, dann darfst du erst draufdrücken. Ha, ich habe einen. Hast du ihn? Ja, aber jetzt kann ich ihn nicht mehr aufstehen lassen. Doch. Ja, nicht mit dem Fisch denkt, mit Aha. dem du ihn füttern. Jetzt habe ich gerade einen Fisch verschwendet. Ich möchte jetzt aber mal noch wissen, wo du bist. Ich habe vielleicht keine Ahnung, wo du bist. Ah, ich habe dich, glaube, gesehen. Schon? Nein, Wieso sagst du es denn? ich habe es gemeint. Er kommt auf den behinderten Namen wie Ocelot. Weiß doch nicht. Der Notch? Vielleicht habe ich dich jetzt gefunden. Ich bin jetzt wieder am Anfang. Ja, ich bin jetzt mitten im Dschungel irgendwo. Ocelot suchen. Weißt du was, wir sind sowieso schon voll am Überziehen. Wirklich? Ja. Ah. Wir sollten. Ein Ei. Easy, dann oh, ich kann schon wieder. Ah, ich bin jetzt beim einen See. Ja, weißt du, wo es etwa zurückgeht? Ja, ich laufe sonst mal offscreen zurück. Okay. Sag ich halt der Katze Tschüss. Komm. Komm. Ah. So jetzt. Sitz. Meine Katze ist schon Genie, hä? Okay, Ich gut. nicht. Das wär's in dem Fall wieder mal gewesen. Und tschüss. Wie viele Ocelots! Okay, in dem Ah Fall nein, wieder tschüss. das sind Hunde. Aber anders viel im Fall. Ich habe nur zwei Knochen. Ja, ich habe auch fast keine. Easy, die fangen wir im nächsten Mal. Hast du das Gefühl, die Weißt du, sind wie viele noch sind da gerade? Ja, du stoppst schon den Server. Ja. Weißt du, wie viele sind da oben? dort? Okay, also in dem Fall. Du läufst zu mir also. Ja. Also tschüss. Tschüss.